Dieses Tutorial folgt direkt auf das Video Arbeitsmappen anlegen – Grundlagen. Sehen Sie sich am besten zuerst das Video zu den Grundlagen an, bevor Sie hier mitklicken. Den Link dorthin finden Sie in der Videobeschreibung. Wir starten in der bereits vorliegenden Arbeitsmappe der Pegelmessungen. In dem bislang einzigen Arbeitsblatt befinden sich eine Tabelle mit Daten der Messstellen sowie eine Karte, in der die Standorte der Messstellen und die Höhe des Pegelnullpunktes angezeigt werden. Dieses Dashboard soll noch weiter ausgebaut werden, beispielsweise mit einem Indikator, der die Anzahl der Pegelmessstellen angibt. Dazu wird zunächst eine Lücke geschaffen, dort wo der Indikator platziert werden soll. Fügen Sie eine neue Sicht ein mit Klick auf die entsprechende Schaltfläche in der Funktionsleiste der Arbeitsmappe. Hier können Sie unterschiedliche Optionen direkt auswählen. Oder Sie klicken auf Weitere und öffnen das Menü zur Auswahl des Visualisierungstyps. Das Dialogfenster listet alle Optionen zur Darstellung der Daten auf, sortiert nach dem jeweiligen Visualisierungstyp. In diesem Beispiel soll ein Indikator erstellt werden. In einem Indikator können nur Kennzahlen visualisiert werden. Ein entsprechendes Attribut zur Anzahl der Messstellen liegt allerdings in den Daten nicht vor. Die einzelnen Messstellen werden aber über die Messstellennummer eindeutig referenziert. Die Anzahl der Messstellennummern gibt daher an, wie viele Messstellen es gibt. Das fehlende Attribut kann in Cadenza von einem bestehenden Attribut abgeleitet werden. Dazu duplizieren Sie die Dimension Messstellennummer zu einer Kennzahl. Fügen Sie anschließend das neue Attribut als Kennzahl im Indikator ein. Die extrem hohe Anzahl der Messstellen ist ein Indiz dafür, dass die Aggregationsfunktion nicht korrekt eingestellt ist. Diese können Sie in den Attributeinstellungen anpassen. Dabei sollten Sie beachten, dass die Attributeinstellungen sowohl im Designer als auch im Datenmanager verändert werden können. Eine Anpassung im Datenmanager gilt für die gesamte Arbeitsmappe und wirkt auf alle Sichten, in denen das entsprechende Attribut verwendet wird. Wenn Sie die Attributeinstellungen im Designer anpassen, wirkt dies nur auf die aktuell ausgewählte Sicht. In diesem Beispiel ist es sinnvoll, die Aggregationsfunktion der Anzahl Messstellen direkt im Datenmanager durchzuführen. Öffnen Sie die Attributeinstellungen über das 3-Punkte-Menü und ändern Sie die Aggregationsfunktion auf Anzahl eindeutig. Wenn Sie jetzt im Analysekontext filtern, zum Beispiel auf einen bestimmten Landkreis, dann werden die Daten in allen Sichten auf diese Filterung angepasst. Das Dashboard wird jetzt mit einem passenden Logo erweitert. Fügen Sie eine neue Sicht ein, wählen Sie die Option Bild. Über das Dialogfenster wird die gewünschte Datei hochgeladen. Das angezeigte Bild kann zusätzlich mit einem Link hinterlegt werden. Das Dialogfenster wird über den Designer und die Option Link erstellen geöffnet. An dieser Stelle entscheiden Sie, ob die Verlinkung beispielsweise auf eine URL verweist oder innerhalb von Cadenza ein anderes Arbeitsblatt oder eine Datensicht aufruft. Außerdem legen Sie hier fest, wie die Verlinkung geöffnet werden soll. Um auch fachfremde BenutzerInnen beim Einstieg in die Datenaufbereitungen zu unterstützen, wird eine Textsicht in das Arbeitsblatt eingefügt und mit den wichtigsten Informationen zum Thema gefüllt. Eine Textsicht kann beispielsweise auf eine Ansprechperson verweisen, wenn Rückfragen erwünscht sind, oder auf eigene organisationsinterne Seiten verlinken. Dieses erste Arbeitsblatt gibt jetzt einen Einstieg in die Thematik und informiert zu den Pegelmessstellen und deren Lage. So wird auf der ersten Seite der Arbeitsmappe direkt erläutert, welche Daten in der Arbeitsmappe verwendet werden. Die Abflusswerte aus den Pegelmessungen sollen nun auf einem eigenen Arbeitsblatt aufbereitet werden. Dazu wird als erstes über das Dropdown-Menü der Arbeitsmappe ein neues Arbeitsblatt erstellt und passend benannt. Im Dialogfenster Arbeitsmappe verwalten können auch andere Einstellungen vorgenommen werden. Die Reihenfolge und die Namen der Arbeitsblätter lassen sich anpassen. Die wichtigsten Kennzahlen zu den Abflusswerten sollen in diesem Arbeitsblatt sofort überschaubar sein. Dazu werden mehrere Indikatoren eingerichtet.
Als erstes wird ein Indikator mit dem maximalen Abflusswert erstellt. Dazu wird das Attribut Wert in der Sicht hinzugefügt. Die Aggregation muss in der Sicht, also über den Designer, noch auf die gewünschte Darstellung angepasst werden. Im gleichen Zuge kann die Anzeige des Messwertes um die entsprechende Einheit ergänzt werden. Gehen Sie in den Bearbeitungsmodus des Formats und wählen Sie aus, dass Sie ein benutzerdefiniertes Format verwenden möchten. Jetzt können Sie die Angabe Kubikmeter pro Sekunde in der Anzeige ergänzen. Übernehmen Sie die Einstellungen. Aktuell werden die Messwerte für Abfluss und Wasserstand gemeinsam verarbeitet. Um die Anzeige auf einen der beiden Parameter einzuschränken, muss im Indikator darauf gefiltert werden. In jeder Datensicht gibt es die Option, über einen Analysekontext nur die entsprechende Sicht zu filtern. Öffnen Sie diesen Analysekontext der Sicht und wählen Sie über das Plus-Symbol das Attribut Parameter aus. Jetzt kann dieses Attribut in der Datensicht gefiltert werden. Filtern Sie auf die Abflusswerte. Zum Abschluss muss der Indikator noch passend benannt werden. Dazu kann im Designer der Name einer Sicht angepasst werden. Klicken Sie auf Auto, um die automatische Benennung anzupassen, und bestätigen Sie den eingegebenen Namen mit Klick auf OK. Nach diesem Vorbild werden jetzt noch 2 weitere Indikatoren erstellt, die das Minimum sowie den mittleren Messwert anzeigen sollen. Ändern Sie zunächst die Größe des Indikators, um Platz für weitere Sichten zu schaffen. Nutzen Sie den bereits vorhandenen Indikator, indem Sie diesen duplizieren. Anschließend müssen Sie nur noch die Aggregationsfunktion und die Benennung der Sicht anpassen. Kopieren Sie den Indikator erneut und passen Sie anschließend die Aggregationsfunktion und die Benennung auf Mittelwert an. Jetzt werden die wichtigsten Abflusskennzahlen auf dem Dashboard übersichtlich angezeigt. Für eine detaillierte Zeitreihe der Messwerte erstellen wir zum Abschluss noch ein Liniendiagramm, in dem die Messwerte über den Verlauf der Zeit abgebildet werden. Dazu wird zuerst eine neue Sicht mit dem Visualisierungstyp Liniendiagramm eingefügt. Das Datum der Messung und die Messstellen sind die abzubildenden Kategorien. Sobald das Attribut Wert hinzugefügt wird, zeigt das Diagramm die Zeitreihen der einzelnen Messstationen an. Allerdings werden in dieser Darstellung noch die beiden gemessenen Parameter gemeinsam ausgewertet. Um diese voneinander zu trennen, wird der Analysekontext des Diagramms geöffnet und das Attribut Parameter als Filter hinzugefügt. Filtern Sie hier auf Abfluss Tagesmittelwert. Für eine detaillierte Darstellung einzelner Messstellen kann die Filterung im Analysekontext entsprechend angepasst werden. Mit dem Zoom-Werkzeug kann das Liniendiagramm auf einen gewünschten Zeitraum eingeschränkt werden. So können Sie die unterschiedlichen Zeitreihen noch besser miteinander vergleichen. Mit einem Klick auf die blaue Schaltfläche gelangen Sie in die volle Darstellung des Diagramms zurück. Damit den BenutzerInnen vielfältige Möglichkeiten zur Filterung der Inhalte dieser Arbeitsmappe zur Verfügung stehen, werden die bestehenden Filter ergänzt. Ziehen Sie dazu die gewünschten Attribute in den Analysekontext. Anschließend werden Filtergruppen erstellt, um den Analysekontext übersichtlich zu gestalten. Alle Filter, die die Messstellen betreffen, werden in einer Gruppe zusammengefasst. Die Verwaltungseinheiten können ebenfalls in einer Filtergruppe zusammengefasst werden. Jetzt wird noch die Anordnung der Filter innerhalb ihrer Filtergruppe und die Position der Filtergruppe im Analysekontext angepasst. An dieser Stelle entscheiden Sie außerdem, ob die Filtergruppen initial beim Öffnen der Arbeitsmappe ausgeklappt oder geschlossen sein sollen. Schließlich muss die Arbeitsmappe noch gespeichert werden. Da in Cadenza das Prinzip What you see is what you get gilt, wird alles, was aktuell angezeigt wird, beim initialen Öffnen der Arbeitsmappe wieder genauso angezeigt. Das bezieht sich beispielsweise darauf, ob Analysekontext, Designer oder Datenmanager geöffnet sind. Bitte achten Sie also darauf, ob diese angezeigt werden sollen oder nicht, bevor Sie speichern. In Cadenza lassen sich Daten mit wenigen Klicks ansprechend visualisieren und übersichtlich aufbereiten. Dank der intuitiven Oberfläche können so komplexe Inhalte ganz einfach dargestellt werden.